Punkt. Oh, sie Verrückten. Mit der Vater und nicht mit der Fuß. Ich bin der Versteher oder der Fuß. Den Katzen geht's gut. Oh. Dieser verrückt. Oh Gott, du sagst mir für eine Verrückte. So, jetzt gehen wir Heidi. Ihr geht's Heidi. Ich sag's euch, wie es ist. Ich hab mir einen Feierabend.